Guten Morgen aus Canggu. Heute ist Samstag und am Samstag ist hier am Old Man's immer ein Market, wo so lokale Brands und Shops ihre Waren ausstellen. Und ja, das ist recht cool. Letztes Mal, als wir da waren, haben wir zum Beispiel auch mein Shirt und da das Cap gefunden. Und jetzt gehen wir mal schauen, was es heute so hat. Es ist echt cool, was da alles für Sachen hat. Jetzt haben wir da zum Beispiel gerade einen Stand entdeckt, der macht so Zeichnungen und ich finde den Stil mega cool. Wir haben jetzt gerade ein bisschen mit dem geredet auf dem Stand und anscheinend ist er im Moment auch gerade ein bisschen üben wegen Tattoos, dass er diesen Stil dann auch auf Tattoos übertragen. Und ja, wie ihr vielleicht wisst, wir spielen schon lange ein bisschen mit einem Gedanken, vielleicht mal ein Tattoo zu machen, haben aber nie so richtig, ja, gewusst, wie, wo, was. Aber wenn ich so ein bisschen die Motive anschaue, das wäre definitiv etwas, was ich mir vorstellen könnte, das mal eben zu tätowieren. Ja, war spannend. Das sind so unsere Freunde von dieser T-Shirt-Marke von Papadas. Das heisst übrigens irgendwie Spicy Porridge auf Indonesisch. Das ist echt cool. Sie haben ganz, ganz coole Sachen. Gell? Ja, voll. Das ist made in Indonesia. Das ist auch mega cool, etwas von da zu haben. Es ist von Leuten, die hier designt und auch hier im Land produziert wurden. Das ist mega cool. Wenn man das so ein bisschen kann, hier unterstützen. Ich hoffe, ihr könnt mich trotz Musik gut hören. Wir sind jetzt hier einmal, nein, mehrmals durch. Es hat so viele schöne Sachen. Es ist recht schwierig, sich zu entscheiden. Ich habe es wieder mal nicht geschafft, ich habe nichts gekauft, aber der Flo hat das Hemd gefunden. Jetzt gehen wir aber zum Essen rüber, weil da ist so ein paar Stände und dort wollen wir jetzt ein paar Sachen probieren. Split the Dutchies, fill it with skunk. About to get wicked in the dark. Notorious, just glorious. Niggas know who's the mind blower, the weed grower. Have you seen doubles like Noah, the rhyme blower, B.I.G. Top notch with the Glock, check your pocket, sing your sockets. Just the way my pockets talking when I throw the drop. Wir haben uns eigenen Cold Brew Kaffee gemacht. Nein, ist einfach gekühlter Instant Kaffee, aber schon fein. Noch ein paar Sachen erledigen und wir haben jetzt gerade auch noch ein paar Gäste bei uns im Haus. Also das heisst, es sind da so Arbeiter gekommen, die machen hier unten überall die Wand neu machen, also einmal den unteren Teil, weil ja, wir haben ein bisschen ein Problem mit Schimmel. Es ist halt da mega feucht überall, weil das Ganze, also die ganzen Villen da sind halt auf einem Feld gebaut worden, wo vorher eigentlich ein Reisfeld war. Und das ist halt extrem feucht und da kommt alles rauf und ja, die Wände leiden drunter und jetzt sind sie das irgendwie ausbessern. Ja, und die haben wir jetzt halt die nächsten 4 Tage da, aber dafür ist es nachher gemacht, von dem her ist schon gut. Ich habe jetzt zur Abwechslung mal das Arbeitsplätzchen draussen gesucht. Das ist eigentlich fast am gemütlichsten, vor allem wird man dann gerade so gestört von den Arbeitern. Tschüss! Ciao! Wir werden euch vermissen. Ja, wir euch auch. Macht's gut. Macht's gut. Tschüss. Ciao. Bye bye. Bye bye. Ciao. Oh. Ah, echt schade. Das war eine coole Woche. Zusammen mit der Hanna, Björn und Simon. Aber die gehen jetzt weiter. Wir haben das Haus jetzt wieder für uns allein. Gespannt, für wie lange. Es war echt eine schöne Zeit mit ihnen. Aber man hat sich bestimmt nicht das letzte Mal gesehen. Spätestens in Deutschland oder in der Schweiz wird man sich dann sicher wieder mal über den Weg laufen. Ich rühre jetzt gerade den Flo im Pool. Bist du filmen? Oh, warte. Du? So, wir haben in der Zwischenzeit noch Besuch bekommen von Mischa, einem weiteren Instagrammer und Blogger von... Wie heisst dein Kanal? Postcards? Postcards for your kitchen. Postcards for your kitchen. Du, den Link sonst auch noch unten in die Beschreibung, wenn ihr auch mal anschauen wollt. Ganz viele feine Sachen dort. Yummy. Und Stichwort feine Sachen. Wir gehen jetzt ins La Baracca. Als stolzer Italiener führt er uns jetzt dort einen aus. He? Ich gehört, du zahlst. Ja! Den letzten Abend und so. Ja! Ja. Nein, wenn wir mal eine richtig gute Pizza oder irgendetwas gegessen haben, was gibt's auch? Pasta und so, oder auch gut? Pizza, Pasta, gute Vorspeisen. Ja. Ja. Mach Werbung, als wär's mir rein. Ja, gell. Nein, wenn ein Italiener begeistert ist davon, dann muss er etwas können, oder? Ja, darum gehen wir mal schauen, ob das stimmt. He? Alza, La Baracca, best of Bali. Ja, also es scheint wirklich ein mega gutes Restaurant hier. Aber wir sind leider nicht die Einzigen, die das wissen. Das heisst, wir müssen jetzt anstehen für eine Pizza. Wir haben alle recht Hunger, darum gehen wir jetzt, glaub ich, gleich noch weiter schauen. Aber wir kommen definitiv noch einmal hier hin. Also wir sind jetzt eine Tür weiter ins Shady Shack. Das ist so ein bisschen vegetarisch, glaub ich. Ziemlich gesund sollte es sein, aber auch fein. Ja, mal schauen, jetzt habe ich mich zwar auf Pizza gefreut, aber die laufen nicht davon. Also wir haben hier einmal Naked Falafel heisst das, also einfach Falafel und dann da so Halloumi Bowls. Alle am Fötterl natürlich und so, Instagram ist ganz wichtig. Nur der grösste Instagrammer hat noch nichts, aber was bekommst du? Ich bekomme Polenta Kissen. Ein Polenta Bello? Polenta Bello. Ah, Bello. Ah, ja. Ah ja, stimmt, die Kissen sind etwas anderes. Gut. Ja. Sieht gut aus. Vielleicht. Vielleicht. Eine riesige Portion, hä? Ja, geil. Ja, Polenta füllt, weißt du wie? Ja, nein, ist ehrlich, oder? Pam, willst du nicht alles Handy für dich? Das ist auch Pam. Aha. Hey, also ich fange jetzt an, ein guter mit dir. Gut. Ich glaube, ich habe jetzt alles. Ja. Das war jetzt echt fein gewesen, obwohl es vegetarisch war, gell? Oh ja. Ja. Und ich glaube, ich mache jetzt hier Feierabend. Aber bevor ihr geht, vergesst nicht, dem Typ hier auf Instagram zu folgen. He? @postcardsforyourkitchen. Postcards for your kitchen. Oder Mischa Eats. Mischa Eats, Instagram, Mischa Eats. Postcards for your kitchen. Genau. Und auch natürlich den anderen nicht, die wir heute verabschiedet haben, mit globusfocus.de und dass ihr Pamchi folgen, wissen wir eigentlich auch schon lange. Ah ja, übrigens, ab Montag gibt es dann von dem hier auch noch einen YouTube-Channel. Ja, wow. Nee, okay, ich mach das. Pam und ich werd genau. Pam an der Cam. Pam on the Cam. Oder Spam vom Pam. Naja, also, dann würde ich sagen, sehen wir uns morgen wieder. Macht's gut, habt Sorge und bis bald. Tschüss zusammen!